Und damit hallo und willkommen zu einer weiteren Folge Undertale, das ist die vierte, glaube ich. Aha. Am Baiser, okay. Okay, ja, es geht weiter. Wir haben hier wieder eine Kiste, oha. Use the box, yes. Da ist leider nichts drin, schade. Okay, wir haben es hier drüber geschafft, sehr gut. Oha! Licht! Krass. Ähm, der, aha. Äh, aha, lol. The human soul. Ähm, oh Gott. Ähm, ähm, okay, Bro. Oh, wer ist sie denn? Oder er ist, weiß nicht. That was awesome. I'm so jealous. Oh, wir haben noch einen Speicherpunkt. Aha. W. Cool. When four bridge, a bridge seat aligned in the water, they will sprout. Kann ich die nehmen? Oha. Okay. Zack. Zack. Was ein Sound. W. Okay. Oha. Iron Flags sind. Okay, wir müssen gleich wahrscheinlich wieder Z drücken. Ja. Ach, Scheiße. Scheiße. Oh Mann. W, er ist down, wenigstens. Das ist gut. Okay, wir haben hier wieder 4 von den Sprout-Dingern. Haben wir was auch immer das ist. Achso, das ist ein Reset-Ding. Ah, Decke. Okay, wo müssen wir lang? Okay, komm. Gib mir kurz das hier. Ich mache einen kleinen Weg. Hallo? Oh, es geht nur in die Richtung, also. Interessant. Okay, ja, dann weißt du. Oh, ich glaube, ich weiß, was wir machen müssen. Wir machen noch mal kurz ein Reset. Dann müssen wir hier auf diese Brücke. Und hier müssen wir das hinschicken. Ja, ja, ja. Super. Okay. Super. Wenn wir den jetzt hier machen, haben wir einen Weg rüber. W. Hello, W. Das ist Number. Ach so. Ah, W.
What are you wearing? Wait. Das ist jetzt weird. Ach so. Ja. Okay, ja. Oha. Ein weiterer Pokémon kam. Ach du Scheiße, wer ist er? Hier ist doch eine Seife, hallo. Okay, down. Ja gut. Okay, wir können da nicht lang. Okay, doch. Wir haben einfach in die Wand gehauen. W. Ich glaube, das ist der intended way. Lol. Oh, Scheiße. Ja, wir laufen mal. Oh. Hallo? Ey! Ich bin so gut ausgewichen. Ich verstecke mich. Oh shit. Oh Gott, oh Gott. Äh. Lol. Die hat sich für mich geopfert. Das ist krass. Ich bräuchte jetzt einen Speicherpunkt. Ja, also. Lol. Die lebt noch. You see that and then just touched me. Das ist krass. Das ist krass. Ach man, wie die ganze Zeit runterfällt. Tut mir leid. Okay, wir haben einen Speicherpunkt. W. Super. This cheese has been here so long, the magic crystal just going around it. Das ist krass. Hier wieder die Maus. Mit dem Quietschen. Oh, hier ist er! Mein Meister! Oh mein Gott. Oh, ist das ein Teleskop? Ja. Kann ich irgendwas sehen? Ich glaube, ich kann nichts sehen. Ich glaube, hier ist nichts. Was ist mit meinem Auge los? Oha. Mein Auge, Bruder. Hier ist leider nichts. Ja, schade. Okay, wer bist du? Can you eat it? Can you kill it? What? Are you stuck? Wie will er mich killen? Oha, sieht das hier cool aus. Ente! Okay, ja, schade. Wobei, warte, maybe kann ich so rüber. Wobei, nee, ich komme da nicht hin. Ja, dann muss ich hier in diese Höhle rein oder was auch immer das da ist, in dem Stollen. Was? Tanzkarte, aha. Ich will okay.
I really kind of back. Oh, was that? Customer. Aha. Okay. Kann ich hier eine rausnehmen? Gib mir noch einen. W, jetzt sollten ja 3 drin sein, oder? All Game macht einfach. Okay. Dann gehen wir wieder zurück. Aber ich weiß nicht, wo ich lang soll. Weil. Ey, mein Auge ist wieder normal. Da wieder. Aber hier komme ich halt nicht lang. Durch irgendein Item. Ja, ich habe gerade die eine gerufen, die wir in der ersten Folge gekillt haben. Ist das krass? Okay, Bruder, also wo muss ich hin? Jetzt ist mein Auge wieder so. Okay, ich glaube, ich gehe mal einfach zurück, weil wenn es jetzt hier nichts gibt. Weil hier ist der Speicherpunkt. Eigentlich muss es dann von hier aus weitergehen. Ey Leute, ich bin kurz weg. Warte, komm gleich wieder. So Leute, bin da. Ich weiß aber nicht, was ich machen soll. Ich glaube, ich google mal. Ich google einmal kurz, was ich machen soll. Undertale. Gibt's einen Name von dem Speicherstand? Guck mal einfach, warte, ich guck mir ein YouTube-Video an, wo Full Dings ist. Undertale Full Playthrough. Jetzt ein Playthrough 12 Stunden lang. Aha, warte. Hier waren wir, hier waren wir. Hier waren wir noch nicht. Also hier waren wir. Ja, warte, hier waren wir. Sehr gut. Ey, ich bin dumm wie Scheiße, Leute. Weißt du, also, wisst ihr, wo ich lang muss? Hier nach unten. Ist das krank? Ich sag, das war aber auch nicht einsichtig. Wenn man... Aha. Aha. Digga. This way, yourself. Aha, okay. Ja, das ist übel weird.
Okay, Pokémon-Kampf, sehr gut. Oder zwei von denen. Squad. Okay, das hat geklappt. Okay, das war jetzt auch ein besserer Hit, den ich hier gerade gemacht habe. Schaffe ich den zu One-Hitten? Warte. W. One-Hit. Passing conversation. Don't hear this common, I promise I won't love. Digga, was? Okay. Geh ich mal hier lang. Was gibt's her? Power to take that souls. This is the power that the humans feel. Okay. Genau. Ich glaube, oh, Scheitendreck. Ich muss weg. Was zum Tentakelmonster ist das hier, ja? Oh, wer bist du denn? Ah! Onion, Onion Song? Ist das krank? Du bist ja cool. Das ist immer great, ne? I love it. Okay. Oder dein Gesicht. Hör auf zu labern. Du nervst. Okay, hier ist ein Wasserfall. Mit mehrere Wasserfälle. Oh Gott, Pokémon. Okay, guter Hit. Okay, W. Geh mal hier lang. Oha. Okay. Eine Statue. Regenschirm. Ich glaube, ein Regenschirm, das ist was Gutes. Also, das könnten wir gebrauchen. Oha. Ach so, das ist eine Pfütze. Ich dachte, es wäre ein Loch. W, komm mit. Umbrella. W. Okay, wir gehen weiter. Spielst auf Backend und Never. Aha. Aha. Oh, scheiße. Foreshadowing. Und sich die Grafik, die ist echt ganz cool. One time for, Red School Project. Ah, okay, ja. The Dreamer. Aha. Ah.